Der Fuchs, was hast denn hier? Da hinten. Die Katze mag wohl keine Menschen. Sie würde mich zerfleischen. Zerfleischen? Haben wir gleich. Thunfisch. Das schmeckt dir wohl, hm? Bumm. Jetzt haben wir'n. Wenn wir schnell sind. Jawohl. Na schön, fort is er. Zefix. Klaus? Klausi. Bist du dabei, Herrchen? Der Summepreis. Guten Morgen. Hast du Schachtel gesehen? Der Herr? Gibt es Neuigkeiten von Klaus? Nichts. Ich empfehle mich. Eigentlich ein ganz schöner Tisch. Ja, die Frage, wo is denn hingelaufen? Die Antenne ermöglicht den Fernsehempfang in der Gaststube. Is er da, ey? Trude, hat er e Schachtel vorbeilaufen gesehen? Also da is nix. Da drum? Aa net, oder? So, das heißt, wir müssen wieder ein bisschen suchen. Guten Morgen. Morgen, Herr Tannhauser. Trude, hat er was gesehen? Wegen der Seilbahn. Klar, was möchten Sie noch wissen? Der Key. Oder die Katz. Wissen Sie vielleicht, was aus der Katze des Freiherrn geworden ist? Nachdem er schon das Bergwerk, die Seilbahn und seine Frau verloren hatte, war das Kätzchen am Ende sein Ein und Alles. Wenn Sie mich fragen, wurde das ein bisschen zu viel für das arme Tier. Genug gehört. Danke. Kann ich sonst noch was für Sie tun? Ich muss weiter. Fühlen Sie sich wie zu Hause, Professorchen. Aber diese depperte Katz, die darf ich laufen. Beziehungsweise der Fuchs, da is er. Von hier gibt es keinen Ausweg mehr, Kätzchen. Ich glaube, sie ist vor Schreck eingeschlafen. Eingeschlafen? Eindeutig. Also, den Fuchs hab ich. Jetzt habe ich dich. Ja, kann ich den da mit einem Preis glücklich machen? Mit einem toten Fuchs? Ist das hier vielleicht Ihr Kater Klaus? Oh, mein armer alter Klaus. Ja, der lebt ja noch. Wo bist du nur gewesen? Du siehst ein bisschen erschöpft aus. Bisschen erschöpft ist gut. Guten Morgen. Der Herr? Können Sie mir etwas über die Seilbahn im Ort erzählen? Ach, lassen Sie mich bloß mit der alten. Ich empfehle mich. Eigentlich ein ganz schöner Tisch. Ja, pass auf. Ich hab den Fuchs widder, aber weiter bin ich ach net gekommen. Des hammer schun aufgenommen. Was sich am anderen Ufer befindet. Kleiderbügel? Wart einmal. Damit kommen wir sicher den Berg hinauf. Bist ein lustiger Vogel, Tannhauser. Gefällt mir. Aha. Jetzt hab ich da die zwei Kleiderbügel platziert. Aber mir fehlt der Kino. Und den muss ich da reparieren. Man braucht wohl erst einen Schlüssel, um die Anlage starten zu können. Genau, du Superhirn. Hast du schon im Dorf rumgefragt, ob ihn jemand hat? Also im Dorf drunten sind grad die anderen zwei Deppen. Ich frag noch mit Trude. Vielleicht weiß die was. Guten Morgen. Morgen, Herr Tannhauser. Neuigkeiten? Gibt es mittlerweile Neuigkeiten von der Polizei? Ich bin mir sicher, dass Ihr Fall beim Kommissar höchste Priorität genießt. Er hat mir versichert, dass er sich auf den Weg macht, sobald es seine Zeit erlaubt. Wegen der Seilbahn. Klar, was möchten Sie noch wissen? Was war noch mal mit der Kat... Nachdem er schon das Das war die Katznummer. Würden Sie mir die ganze Geschichte noch... Die Seilbahn führt rauf zum... Das gehörte ein... Die nennen sich sehr dubios. Toll. Genug gehört. Danke. Kann ich sonst noch was für Sie tun? Ich muss weiter. Fühlen Sie sich wie zu Hause. Das is mein Key. Es können nicht viele Zimmer vergeben sein. Alle Schlüssel sind noch da. Da is nix dabei. Weiß die noch was? Ich muss jetzt erst mal sehen, wie es weitergeht. Ich will die Kleine lieber nicht stören. Da komm ich net nei. Aber wart einmal. Von drum. Mit der Angel, ha? Was sagt er dazu? Ach net, oder? Scheiße, geht nix. Ich will den Tatort nicht verändern. Ich bin nicht müde. Da geht ach nix. So, ich tät mal sagen, wir stehen ein bissel auf dem Schlauch, oder? Irgendwas fehlt mir. Geht da irgendwas? Ach net, oder? Kleinanzeigen, Aushänge, für heute Abend aufregend. Hat der noch irgendwas gewusst, net, oder? Guten Morgen. Der Herr? Ein schönes Plätzchen haben Sie hier. Freiherr Otto Tannhauser. Kommen Sie, tun Sie sich für einen Mo... Haben Sie Freunde oder Familie? Meine Gemahlin hat mich sitzen lassen. Und mein geliebtes Trüberbrook geht langsam vor die Hunde. Nur mein Klaus hat immer treu zu mir gehalten. Sind Sie von hier? Das kann man wohl sagen. Mein ganzes Leben habe ich dem Wohlergehen und Gedeihen Trüberbrooks gewidmet. Mir gehörten einst das Bergwerk und die Seilbahn. Aha. Aber das ist jetzt alles Vergangenheit. Do sin mer jetzt sogar zufällig den Kier, oder wie? Haben Sie dann zufällig noch den Schlüssel für die alte Seilbahn? Sie waren heute so gut zu mir. Schon, gell? Sie haben einen alten Mann und seinen treuen Kater wieder miteinander vereint. Ich würde Ihnen alles geben. Mein ganzes Erbe können Sie haben. Aber Sie, bescheidener Mensch, wollen nur diesen alten Schlüssel. Hier, bitte. Ich verstehe zwar nicht, was Sie damit wollen, aber nehmen Sie ihn nur mit. Also, den Key hab ich. Guten Morgen. Sie waren heute so, Sie haben einen... Ja, also gut. Ja, mir sagen, mit dem sin mer fertig. Gretchen, den Key hab ich. Lass mich aa, du. Weg das, geht schon. Hi. Was sagst du denn jetzt? Hey. Wegen der Seilbahn. Was war nochmal das Problem mit der Stromleitung? Wir müssen die Starkstromleitung flicken, um die Seilbahn zum Laufen zu bekommen. Wenn du die so anfasst, werden dir alle Synapsen getoastet. Wir müssen aber die Enden irgendwie zusammenfügen. Kann ich dir sonst noch irgendwie helfen? Ja, was ich noch fragen wollte. Ich wollte nur kurz Hallo sagen. Okay. Denk dran, wir müssen noch die Seilbahn in Gang bringen. So, wir benötigen irgendwas zum Kabelflicken. Jetzt leuchtet es grün. Grad die Frage, was nemm ich da her? Zum Kabelflicken. Ja, nix, gell? Also ich hätt gesagt, irgendwas mit der Angel. Was soll denn das sein? Die 12? Auswählen kann ich nix. Gute Idee. Aber ich brauche einen Köder. Brauche einen Köder. Verschlossen. Ich frage mich, was das ist. Hades. Tretbootverleih, Souvenirs, Anglerbedarf. Geschlossen. Anglerbedarf. Weiter drüben is nix gegangen, oder? Sieht kalt aus. Scheiße, Mann, do geht nix mehr. Also, ich sag mal, ich muss was singen. De Kiwi nein. Des hammer schon. Hab ich des gehabt? Schon, oder? Wie du weißt, Beverly, bin ich ein von einem genügsamen Lebensstil geprägter Mensch. Was mich aber seit jeher beschäftigt, ist die schier unendliche Anzahl von Aggregatzuständen, die zwischen Erwartung und Realität liegen kann. Meine Unterkunft, die Pension Waldeslust, sah in der Benachrichtigung etwas gehobener aus. Da oben ist eine Wäscheleine bis unter mein Fenster gespannt. Benötige einen Köder. Verschlossen. Was kriegen wir da noch? Ich möchte das Buffet nicht einpacken. Es gehört eigentlich direkt in den Müll. Irgendwas stimmt nicht mit dieser Uhr. Die Zeitung? War nix, oder? Chefin, hat er noch irgendwas gehabt? Guten Morgen. Morgen, Herr Tannhauser. Wegen der Seilbahn. Wegen der Seilbahn. Klar, was möchten Sie noch wissen? Was war noch mal mit der... Nachdem er schon, wenn Sie... Genug gehört. Danke. Kann ich sonst noch was für Sie tun? Das haben wir schon gehört. Ich muss weiter. Fühlen Sie sich wie zu Hause, Professorchen. Ja, pass auf, ich schau mich noch mal im Zimmer um. Und wenn ich da nichts finde, dann machen wir eine Pause. Da muss ich offline ein bisschen rumsuchen. Ich will den Tatort nicht verändern. Dazu hatte ich schon einen Nachtrag. Der Zug. Also meines Erachtens nach geht da nichts mehr. Beim Fenster draußen war nichts, oder? Ja gut, da geht nichts. Freunde, dann sagen wir, wir machen eine Pause. Und dann sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.